Na toll. Blöde Katze. Oh, ich weiß, dass ich für dich so aussehe, aber ich bin keine Schlange. Ich kenne die YouTube-Videos, in denen Katzen sich vor Gurken erschrecken, weil sie denken, es wären Schlangen. Aber ich bin keine Schlange, ich bin eine Gurke, ich bin eine Gurke. Oh Mist, die Sonne brennt. Okay, komm schon, so will ich nicht abtreten. Das ist die Mega-Genie-Version von auf dem Klo sterben. So heiß. Ist das das Ende?